Stellvertretend Treue erwecken für alle Sterbenden, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Milliarden und Millionen Mal mein Jesus Barmherzigkeit. Barmherzigkeit mein Jesus für jeden Sterbenden, bis zum Ende der Welt. Milliarden und Millionen Mal opfern mir das kostbare Blut und die Blut tränen dem himmlischen Vater auf, für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt. Und bedecken ihn mit dem kostbaren Blut und dem unbefleckten Herzen Mariens. Und mit ihrem Blut tränen, dass der böse Feind keine Gewalt über die Sterbenden hat. Amen. Heiliger Josef, der Vater Jesu Christi und wacher Bräutigam der Allerheiligsten, Jungfrau Maria, bitte für uns und für die Sterbenden dieses Tages, dieser Nacht. Liebesakte, Jesus, Maria und Josef, seid uns barmherzig. Wir lieben euch, rettet alle Seelen, besonders die Priesterseelen und die Gottgeweihten. Mit der Großen bitte diesen Liebesakt, mit jedem Atemzug, mit jedem Pulschschlag, tausendmal wiederholen zu dürfen. Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Hilf auch uns, eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Allerheiligste Jungfrau Maria, tausche bitte mein sündhaftes, wankelmütiges Herz aus, gegen dein heiligstes, unbeflecktes Herz, damit du in mir wohnen und der Heilige Geist in mir wirken kann. Liebster Herr Jesus Christus von Nazareth, Sohn des lebendigen Gottes, tausche bitte mein sündhaftes, wankelmütiges Herz aus, gegen dein heiligstes Herz, damit du in mir wohnen und der Heilige Geist in mir wirken kann. Erfülle meine Bitte, du Gute und getreue Jesus, damit du bald als Friedenskönig über diese Welt herrschen kannst. Amen. Goldenes Ave Maria, wie der heiligen Gertrud offenbart, sei gegrüßt, du weiße Lilie, der strahlenden und ewig ruhenden Dreieinigkeit. Für leuchtende rosa himmlische Anmut, von welcher der König der Himmel geboren und genährt werden wollte, nähere unsere Seele mit göttlichen Einstürmungen. Amen. Das mächtigste Heilungsgebet vom heiligen Pater Pio. Himmlischer Vater, ich danke dir, dass du mich liebst. Ich danke dir, dass du deinen Sohn, unseren Herrn Jesus Christus, in diese Welt gesandt hast, um mich zu retten und zu befreien. Ich vertraue auf deine Kraft und Gnade, die mich stützt und wiederherstellt. Lieber Vater, berühre mich jetzt mit deinen heilenden Händen, denn ich glaube, dass es dein Wille ist, dass es mir gut geht, meinem Verstand, Körper, meiner Seele und meinem Geist. Bedecke mich mit dem allerkostbarsten Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, von der ganzen, von der obersten Stelle meines Kopfes bis zum obersten Opfer, bis zu meinen Füßen, von der obersten Stelle meines Kopfes bis zu meinen Füßen. Entferne alles, was in mir nicht sein sollte. Entforsche alle ungesunden und abnormalen Zellen. Entferne alle Entzündungen und beseitige jede Infektion Lass das Feuer deiner heilenden Liebe durch meinen ganzen Körper gehen, um zu heilen und alle kranken Bereiche zu erneuern, damit mein Körper so funktioniert, wie du ihn erschaffen hast zu funktionieren. Berühre auch meinen Verstand und meine Emotionen, selbst die tiefsten Nischen des Herzens. Du strengst mein ganzes Sein mit deiner heiligen Gegenwart, liebe Freude und deinem Frieden. Ziehe mich immer näher zu dir, jeden Moment meines Lebens. Vater, fülle mich mit deinem heiligen Geist und befähige mich, deine Werke zu tun, damit mein Leben, deinem heiligen Namen, Herrlichkeit und Ehre bereitet. Amen. Ich bitte dies im Namen des Herrn Jesus Christus, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir bitten dich, o Höchstes Gut, die dreifältige barmherzige Liebe komme allen Menschen zugut. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebeneid unter den Frauen und gebeneid ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesbamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Wir bitten dich, o Höchstes Gut, die dreifältige Brennende Liebe komme allen Menschen zugut. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebeneid unter den Weibern und gebeneid ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit den Gnadenwirken deiner Liebesbamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Wir bitten dich, o Höchstes Gut, die dreifältige Brennende Liebe komme allen Menschen zugut. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebeneid unter den Frauen und gebeneid ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit den Gnadenwirken deiner Liebesbamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Wir bitten dich, o Höchstes Gut, die dreifältige Blutende Liebe komme allen Menschen zugut. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit den Gnadenwirken deiner Liebesbamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Ehre sei der dreifältigen Liebe von nun an bis in Ewigkeit. Amen. Abendgruß zum heiligsten Herzen Jesu. Den letzten Gruß der Abendstunde sende ich zu dir, o göttlich Schatz. In deine heilige Liebeswunde senke ich des Tages Freude und Schmerz. O Herz der Liebe, dir Vertraute, am Morgen ist die Tageslast. und nicht umsonst ich auf dich baute, vollwohl du mich gesegnet hast. O habe Dank für deine Güte, die schützen mir zur Seite strahlen. Ach, auch diese Nacht mich treu behüte durch deines heiligen Engelshand. O göttlich Herz, all meine Sünden beruh ich aus lieb zu dir. O lasse mich Verzeihung finden, schenke deine Lieb aufs Neue mir. Herz Jesu, innig ich empfehle, auch alle meine lieben dir. Ich schütze sie an Leib und Seele, die Gutes je erwiesen mir. In deine heiligen Herzenswunde schlafe ich nun sanft und ruhe ich ein. O lasse sie in der letzten Stunde mir eine Himmelsforte sein. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kind lieb. Es allen deinen Segen gib. Amen.